Psalm 17. Ein Gebet von David. Höre, Herr, die gerechte Sache. Horche auf mein Schreien. Nimm zu Ohren mein Gebet von Lippen ohne Trug. Von deinem Angesicht gehe mein Recht aus. Deine Augen mögen Aufrichtigkeit sehen. Du hast mein Herz geprüft, hast mich des Nachts durchforscht, du hast mich geläutert. Nichts findest du. Ich habe überlegt. Nichts wird meinem Mund entschlüpfen. Beim Treiben der Menschen habe ich mich nach dem Wort deiner Lippen gehütet, vor den Wegen des Gewalttätigen. Meine Schritte hielten sich in deinen Spuren. Meine Tritte haben nicht gewankt. Ich rufe dich an, denn du erhörst mich, Gott. Neige dein Ohr zu mir. Höre meine Rede. Erweise wunderbar deine Gnade, du Retter derer, die sich bergen vor denen, die sich gegen deine Rechte auflehnen. Bewahre mich wie dein Augapfel. Verbirg mich im Schatten deiner Flügel vor den Gottlosen, die mich zerstören, meinen Todfeinden, die mich umzingeln. Mit ihrem Fett verschließen sie ihr Herz. Mit ihrem Mund reden sie aus Anmaßung. Unsere Schritte, jetzt haben sie uns umringt. Sie richten ihre Augen darauf, uns zu Boden zu strecken. Er ist gleich einem Löwen, gierig nach Raub. Und wie ein Junglöwe, der im Versteck sitzt. Steh auf, Herr, tritt ihnen entgegen, wirf ihn nieder. Rette meine Seele vor dem Gottlosen durch dein Schwert. Vor den Leuten durch deine Hand, Herr. Vor den Leuten, deren Teil im Leben von dieser Welt ist. Was du zugedacht hast, damit füllst du ihren Bauch, dass noch ihre Söhne davon satt werden und ihren Kindern den Rest hinterlassen. Ich aber, ich werde dein Angesicht schauen in Gerechtigkeit, werde gesättigt werden, wenn ich erwache mit deinem Bild.